Das Weihnachtsfest von Theodor Sturm Vom Himmel bis in die tiefsten Klüfte ein milder Stern herniederlacht. Vom Tannenwalde steigen Düfte, um Kerzen helle wird die Nacht. Mir ist das Herz so froh erschrocken, das ist die liebe Weihnachtszeit. Ich höre ferne Kirchenglocken in Märchen stiller Herrlichkeit. Ein frommer Zauber hält mich nieder, anbetend, staunend muss ich stehen. Es singt auf meine Augen Lieder, ich fühl's, ein Wundersgeschehen.